Exactly what is this place? This is heaven. Am 11. Juni 2025 wird in Schüttorf ein Probebetrieb der neuen Sirenenanlagen durchgeführt. Um 11 Uhr wird ein Warnsignal ausgelöst und um 11 Uhr und 45 Minuten erfolgt die Entwarnung. Unabhängig davon findet jeden Mittwoch um 12 Uhr auch der Feueralarm an den Sirenen eine Probe statt. Yeah.